Wir stricken eine Jacke mit einem Wasserfallkragen. Ich habe hier mal eine Tüte aus dem Supermarkt besorgt mit 6 Wollknäueln, mit einer Stricknadel Stärke 4,5 drin. Ein Wollknäuel sind ungefähr 50 Gramm, 55 Baumwolle, 45 Polyacryl. Dann habe ich hier eine Anleitung mit drin für diese Weste. Die versuchen wir mal zu stricken. Wir nehmen unsere Nadel und schlagen an 67 Maschen. Das heißt 65 Maschen für den Rückenteil und 2 Randmaschen, also 67 Maschen. 67 Maschen anschlagen. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 65 und 2 Randmaschen. Ich mache zum Schluss immer einen Knoten. So, dann im Grundmuster stricken, das heißt 55 cm lang, das sind 122 Reihen, im Grundmuster stricken. Dann die Maschen abketten. Also das Grundmuster ist Kraus rechts mit Fallmaschen. Erste bis vierte Reihe Kraus rechts stricken. Hintere Reihe rechte Maschen, Rückreihe rechte Maschen. Also 4 Reihen rechts stricken. Also wir stricken 4 Reihen rechts. Rechts bis zum Reihenende. Dann die hintere Reihe auch rechts, also hintere und Rückreihe 4 Reihen lang rechts stricken. So, wenn ihr jetzt 4 Reihen Kraus rechts gestrickt habt, zeige ich euch in der 5. Reihe im zweiten Video, wie man diese langgezogenen Maschen strickt. Also erstmal 4 Reihen rechts stricken.